Na, Naumann, erklär. Wie fühlst du dich jetzt? Na gut, wackelt noch ein bisschen. Video. Du sitzt hier. Echt? So. So. Jetzt geht's los. Mit Mangruendelta. Schau ich mal die Mücken aus dem Boden. Schau was du gesagt. Den ganzen Anblick wegen dir. Schau. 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 Hast du gesehen? Das ist so eine Spinne, du gewesen. Riesenspinne. Das ist ja gar nichts. Jetzt sind wir aber angekommen. Ey, hör auf. Ola. Jetzt kannst du mal ein Foto machen. Uh. So, das ist natürlich cool. Das sind schöne Erlebnisse. Ich verstehe das schon. Jetzt sind wir mitten beim Grunde. Schade, dass du diese Spinne nicht erwischt hast. Na, solange sie wirklich erwischt hat. Was für ein Video. Ja. Jetzt kommt die nochmal, ja? Hä? Jetzt begrüßt... Begrüßt diese Spinne da. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Geil. Scheiße. Scheiße. Ohohoho. Habt ihr Spinnen jetzt mitgenommen oder was, Jungs? Ja, ja, beide sind weg. Echt? Ja, ja. Ach, du Scheiße. Ich bin bald von den anderen hier vorbei. Na, Noman. Und gleich jetzt tausend Mücken da hecht. Jetzt winke mal. Scheiß Mücken. Ich hab mich schon gestochen. Warum winkst du wie in den Windmühle da? Ich hab mich schon gestochen. Hey. Ich hab mich schon gestochen. Ich hab mich schon gestochen. Keine Windmöglichkeiten. Ich hab mich schon gestochen. Das ist so. Ich hab mich schon gestochen. Ich hab mich schon gestochen. Wenn du nur eine Krokodile siehst, sag mir bitte Bescheid. Das Wasser bewegt sich hier bestimmt nicht. Oh, nein, nicht Aufnahme. Ein Vogel. Wo ist ein Vogel? Ah, das ist ein Vogel. Du bist ein Vogel. Ein Ölkanister. Das Wasser ist ein Vogel. Ui, da gibt es Krokodilen bestimmt. Moment, Moment. Moment, Moment. Moment, Moment. Moment, Moment. Moment, Moment. Weil hier ist ja nirgends wo Land. Ja, das ist. Ja, das ist ja nirgends. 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 Das ist ja nirgends. Ja, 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 das ist ja nirgends.